Ja, ich hab dir doch gesagt, dass ich bei der Regina bin. Ja, Osterdeko basteln. Ja mei, weil's halt dazugehört. Möchtst du die Kinder erklären, dass dies Jahr der Osterhas net kommt? Na also. Du wärst doch jetzt 3 oder 4 Stunden mal allein mit die Kinder klarkommen, oder? Ja, gut. Pfiat di. Was dauert jetzt da 3, 4 Stunden? Ja, unser Osterdeko-Bastelei. Das ist ein Krampf. Mir nehmen doch eh jedes Jahr das Gleiche her. Das weißt du. Aber mei Mo doch net. Na, geh, du bist mir eine. So. Ich klammer der sonst nie auf mei Auszeit. Prosecco? Ja, da hast du recht. Prosecco hört sich gut an. Ja, sag einmal, was treibst denn du? Ja, Ostereier verstecken, morgen kommen doch die Enkerl. Mei, du wieder. Da hast du mehr Freud am Verstecken wie die Kinder am Suchen. Wenn ich was mach, dann mach ich's gscheit. Ja, und so gscheit, dass du zum Schluss nimmer weißt, was du hie da hast. Ich sag grad Hamster. Was denn? Den Hamster letztes Jahr für die Klaa, den hab ich hundertprozentig im Garten versteckt. Ja, vielleicht hat ihn ja die Katz vor die Kinder erwischt. Ja, und samt dem Karton weggetragen, gell? Ja, was weiß ich, so a Katz is ja a verrücktes Viech. Auweh. Was, auweh? Ich mein, dass die Katz unschuldig war. Mei du, mei du, ja, pfui Teufel! Ja. Die Nester, die habt's aber schee gemacht, Kinder. Ich bin sicher, da hat der Osterhas morgen früh was Schönes eingelegt. Was soll jetzt das werden? Ja, das is für den Osterhas. Wenn der so spat noch arbeiten muss, wer er sich wohl a Stärkung verdient haben. Flo! Flo! Was blärst denn so? Der Osterhas war doch gestern noch fleißig. Ja, fleißig am Saufen, oder was? Auweh, da mein ich, hat der Osterhas a wenig was verwechselt. Das mein ich auch. Und der Osterhas, der hat jetzt genau 2 Minuten Zeit, das in Ordnung zu bringen, sonst kümmert sich die Frau vom Osterhas um seine Eier. Und die findt dann keiner so schnell wieder. Okay. Gut.